Das Wetter, ja, es hat einige Wolken da, aber so schlimm ist es nicht. Ja, aber es ist eigentlich, um ehrlich zu sagen, schon fast Mittag. Das ist, glaube ich, 11 Uhr oder so. Und ich war schon ein bisschen fleißig, habe da noch ein bisschen Holz gehackt. Und ja, der Grill selber, ja, der ist sauber runtergebrannt, alles ist super. Und ja, da drüben habt ihr Wolken, aber ich habe vorhin direkt in den Radar geschaut und es sollte eigentlich nachmittags um 14 Uhr, 14:15 Uhr mal ein paar Tropfen Regen geben, aber ansonsten sollte es trocken bleiben. Ich hoffe, das ist mal so. Und jetzt ist mal an der Zeit, etwas zum Essen. Habe ich noch nicht gemacht. Ich habe mal geduscht und Holz gehackt und ein bisschen Radio gehört. Ja. Und meine Frau hat mir noch so einen witzigen Käse eingepackt. Habe zwar selber auch noch solche gekauft, um sie dann wieder nach Hause zu bringen. Nebenbei bin ich den Akku von der Motorsäge am Laden und das verbraucht aktuell relativ viel Strom. Mein Akkustand ist momentan bei 61%. Es ist jetzt nicht gerade der Wahnsinn, aber es reicht. Da habe ich noch alte Landjäger, die wir denen sagen. Und die sind saumäßig lecker, wenn die ein bisschen hart sind. Jetzt weiß ich nicht, wie meine Frau die auspackt. Die sind zu Hause schön ausgepackt auf dem Tisch gelandet. Aber das sollte ich jetzt auch noch fertig bringen. So, Gammelkäse. Ja, nachher möchte ich eigentlich das Feuer wieder starten und noch Video schneiden für morgen. Und dann steht schon bald Kochen an. Ich möchte irgendwas wie eine Bolognese heute Abend machen. Muss mal schauen, ob ich noch Wein da habe. Ich hoffe mal. Ich glaube, ich habe meinen Kühlschrank zu kalt eingestellt. Muss mal schauen. Jetzt bin ich da schnell diesen Weg hochgelaufen und schaut euch mal diese Bäume an hier. Die sehen so verrückt genial aus. Überall hat es so total knorrige Äste dran und unglaublich. Eigentlich wollte ich die Kamera gar nicht mitnehmen, aber ich habe einen Apfel natürlich mit dabei und mit dem geht das natürlich auch. Eigentlich bin ich auf der Suche nach einem Ast. Zum Beispiel der hier, der sieht doch einfach nur cool aus. Ein Ast oder ein umgefallener Baum, der noch relativ gesund ist, der eine schöne Baumkrone hat. Da bei uns nächste Woche Yoshi einziehen wird. Ja, Yoshi, das ist ein kleiner Kater. Meine kleine Tochter wollte unbedingt so einen kleinen Kater haben. Und ja, was soll's. Jetzt zieht er nächste Woche ein. Sorry, es wackelt ein bisschen, das ist die Frontkamera. Und der braucht noch irgendetwas zum Spielen, wo er sich ein bisschen austoben kann, denn er ist noch sehr jung. Und wir haben dem so einen kleinen, großen, keine Ahnung, Katzenbaum gekauft. Und das alleine ist natürlich für so einen kleinen Kater relativ langweilig. Also ist die Idee gekommen, man könnte doch noch irgendwie einen Ast besorgen. Sowas wie der da. Das wäre jetzt genau das Richtige. Nur ist der hier, Moment schnell, ich werde mal die Kamera drehen. So etwas wie der hier,
Aber der ist natürlich, ja, der ist gar nichts mehr. He? Das ist alles morsch. Da kannst du einfach so abdrehen. He? Hält nichts mehr. Und daran wird Yoshi wahrscheinlich dann nicht so viel Freude haben. Und deswegen suche ich etwas Besseres. Ja, hier ist auch so ein Baum. Wahnsinn. Ja? Und daneben steht direkt ein kaputter Baum. Unglaublich. Und zum Beispiel der da. Diese Astgabelung hier, das wäre genauso das Richtige. Da könnte man da auf der einen Seite das irgendwo da abschneiden, ein Brett draufschrauben, den da ein bisschen höher lassen, nochmals irgendwie ein Brett drauf oder so. Aber der ist noch gesund und somit ja, relativ gesund. Aber den umlegen, nur weil ich jetzt diese Krone da haben möchte, finde ich jetzt auch fast ein bisschen speziell. Gut wäre, wenn er jetzt selber schon frisch umgefallen wäre, dann könnte ich sagen, okay, damit kann ich jetzt leben, dann nehme ich den mit. Aber Holz, das schon versteckt ist oder faul ist, ja, das brauche ich jetzt nicht unbedingt, das muss ich nicht mitnehmen. Jetzt müsst ihr euch das anschauen. Diesen Baum da, das ist doch einfach nur geil. Der ist so verwunden und verwinkelt, das wäre cool, den zu Hause zu haben. Für diesen kleinen Yoshi, aber den kann ich unmöglich nach Hause transportieren. Das ist dann doch zu viel. Oder der da, der sieht doch einfach geil aus. Aber so einen ins Wohnzimmer stellen, ja, das wäre glaube ich perfekt. Da hätte dieser Yoshi wahrscheinlich wahnsinnig Freude daran. Aber ich nicht. Wie kriege ich sowas nach Hause? Dazu kommt, der ist noch relativ gesund, den kann man nicht umlegen. Ist auch nicht unbedingt die Idee, dass ich da einen Baum umlege, nur für dieses Spielzeug. Obwohl mit dieser neuen Motorsäge, dieser Akkusäge, da kannst du richtig dickes Holz sägen und die schafft das problemlos. Das könnt ihr da runterschauen. Ja, ist noch witzig so. Jetzt müsste man wissen, wo der Weg drin ist. Dann könnte man von da aus was runterschmeißen. Ups. Muss dann noch schauen, dass ich da nicht plötzlich runterfalle. Da seht ihr diese Felswand, auf der war ich vorhin. Richtig cool. Aber sieht cool aus hier. He? Mordsfelsen. Es ist immer schön, wenn man ein bisschen laufen geht. Und gerade an so einem Tag wie heute, wo der Himmel so, ja, so durchschnittlich bewölkt ist immer witzig. Dann hat es so gut wie keine Leute und man kann sich alles ein bisschen anschauen. Und was ich nicht ganz verstehe, da drüben, da ist auch noch ein Weg, den bin ich vorhin hochgelaufen. Da ist überall Hundekot. Kann ich nicht verstehen, sowas. So, jetzt treffen sich dann, glaube ich, diese Wege wieder. Aber es sieht noch lustig aus und hier steht einfach so ein Baum mitten im Weg. Muss noch drum herum laufen. Ja genau. Hier geht der eine Weg da runter und der andere ist da oben. Und das ist mein Weg hier, würde ich mal sagen. Und das Wetter weiß nicht so genau, was es will. Beginnt es nächstens wieder zu regnen. Also gut, heute hat es noch nicht geregnet. Aber ich möchte jetzt dann eigentlich mal meinen Solo-Stove wieder anfeuern. Dass ich heute Abend kochen kann damit. Ja, und ich muss Holz brauchen. Ich habe da ziemlich viel gesammelt. So, da steht der Balli wieder.
Ja, jetzt habe ich da mal versucht, draußen auf diesem neuen Solo Stove etwas zu kochen, ne? Und das sieht doch gar nicht mal so übel aus. Es ist zwar noch nicht fertig, es muss da noch ziemlich viel Wein mit rein und den muss man immer wieder ein bisschen einkochen. Ja, so eine Art eine Bolognese, aber mit Speck und Zwiebeln und so. Und Hackfleisch. Und ich versuche, so viel zu machen, dass ich morgen auch noch habe davon. Das wäre natürlich super. Und da unten drunter, vielleicht seht ihr es, da brennt das Feuer. Und dass es nicht zu heiß wird, habe ich mir einfach so 2 faule Stück Holz unterlegt, so dass das nicht zu heiß wird. Und ihr solltet das riechen können, das riecht so geil. Und ich versuche dem jetzt möglichst lange Zeit zu lassen, aber ich habe Hunger, das ist ein bisschen das Problem. Aber Wein, ja, wie man da an der Flasche sieht, hat es noch ziemlich viel und eigentlich sollte fast der ganze Wein da rein. Ja, mal schauen. Vielleicht packt mich dann der Hunger vorher. Aber wir werden mal schauen, wie es kommt. Aber es sieht sehr, sehr gut aus, muss ich sagen. Bombe. Jawohl, jetzt kommen hier noch solche Bohnen mit rein. Indianerbohnen. Aber die wasche ich natürlich zuerst. Weil die sind aus der Dose und dann sind die gar nicht mal so lecker. Deswegen rate es sich an, die zu waschen. Dann riechen sie auch nicht mehr so hässlich. Ja, voilà. Ja, schauen, dass da noch ein bisschen Proteine mit reinkommen. He? Irgendwie sieht das immer besser aus. Bis auf die Pfanne, die sieht nicht mehr so gut aus. So langsam aber sicher dickt das sich wieder ein. Ne? Wenn ihr da mal reinschauen wollt. He? Sieht doch Bombe aus. Und das ist perfekt jetzt von der Temperatur her. Es dampft schön leicht, wie man sieht. Ja. Aber es kocht nicht, so wie es sein muss. Einwandfrei. Cool, was gibt es Schöneres? So, das sieht doch ziemlich lecker aus. Ja, was gibt es Schöneres, als am Abend an einem solch schönen Lagerfeuer zu sitzen? Nach einem guten Essen, das ich jetzt gerade fertig aufgeräumt habe, gehört leider auch dazu. Und es ist tatsächlich noch was übrig geblieben, so dass ich morgen dann auch noch etwas habe davon. Kann ich mir das nur warm machen. Aber es ist doch saugemütlich, dieses Feuer. Wie das da friedlich vor sich hin brennt. Ich muss da schauen, dass meine Maus nicht so warm wird. Denn es ist ordentlich warm hier am Feuer. Aber es ist herrlich. Jetzt sind draußen, glaube ich, um die 8 Grad herum. Und hier am Feuer ist es total erträglich. Was gibt es Schöneres? Mit seinem Campervan irgendwo in der Wildnis stehen, ein Lagerfeuer machen, etwas Gutes essen. Das ist einfach perfekt. So, ich habe mich ins Bett verzogen. Ich werde jetzt hier da irgendwie noch auf YouTube so irgendein Video anschauen und dann ist der Tag für heute gelaufen. Somit ist auch diese Tour eigentlich am Ende. Ich werde zwar morgen da noch runterfahren und ja, ich würde mal sagen, das war's von dieser Tour.
Wenn es gefallen hat, gerne ein Like da lassen, abonnieren nicht vergessen und dann sehen wir uns das nächste Mal irgendwo unterwegs wieder. In dem Sinne, bis zum nächsten Mal. Tschüss!